Herzlich willkommen im Kaminhaus Borg, Ihrem Fachgeschäft für Kamine und Kachelöfen in Gronau. Wir freuen uns, Ihnen auf einer Ausstellungsfläche von über 150 Quadratmetern mehr als 50 verschiedene Modelle präsentieren zu können. Erleben Sie das Flammenspiel und die behagliche Wärme unserer Kamine und Kachelöfen bei uns aus nächster Nähe. Selbstverständlich stehen Ihnen unsere freundlichen Fachkräfte gerne mit persönlicher Beratung rund um unser Produktspektrum zur Verfügung. Neben Kaminöfen und Kachelöfen aller Art bieten wir Ihnen auch eine große Auswahl an Zubehör und Dekorationen. Lassen Sie sich inspirieren, um Ihren Traum von einer behaglichen und sparsamen Energiequelle wahr werden zu lassen. Wir freuen uns auf Ihren Besuch im Kaminhaus Borg in Gronau.